Ich, der Fluss, die Ufer brechend, nicht mehr innehalten, nicht mehr aushalten können, die drückende Flut. Alles mitreißend, zerstörend, mich selbst in meinem stummen Bett auffühlen, zerreißen. Warum? Warum zerstören alle Deiche, alle Grenzen meine festen Bahnen? Erschreckt die, die mich als frischen, lustigen, zustimmenden Bach kennen, obwohl sie mich durch manche Mühle gedrängt, deren Räder mich zerhackt. Mich jetzt hassend, wie ich treu, nur mit leise murmelnden Widerspruch getragen, getränkt, geführt habe, so selbstverständlich mit ihnen geströmt. Sie, die über lange Wege mich für ihre abschätzigen Wasser missbraucht, jetzt entgeistert, verwundert sind, dass ich nicht alles schlucken kann. Ich, der Fluss. Aufgestaut von tausend Dämmen, gedrängt in geraden Deichen, steile Wehre, gegen die ich nach ihrem Sinn geleitet mich ohne Chance der Gegenwehr drücken lassen muss, um mich dann schicksalsergeben als herabstürzende Wasser bewundern zu lassen, grad so, als ob ich es mit Freude tue. Habe es ja oft selbst geglaubt. Ich, der Fluss, bewundert von vielen, solange schön, solange lieb, solange glatt, aber ja nicht zu schwach, zu unnützlich. Gewürdigt durch schöne Blicke auf schönen sonntagnachmittaglichen Bootspartien, solange herzeigbar, solange verführbar. Doch zu viele Untiefen, zu viele Wirbel verderben schon die schön geplante Stimmung. Aber wehe, wehe, ich werde meine Last nicht frei muss. Mehr und immer noch mehr aufnehmen, was anders nicht abfließen kann, sodass überbordende Wasser, schmutzig, schwarz, mit allen in mir aufgenommenen, aufgewirbelten, aufgedrängten Ansammlungen, die noch so kunstvoll geschickt erdachten Deiche und Dämme nicht beachtend einreißen. Fluten aus meiner Seite den Raum, das Land einnehmen, wo meine Last, meine Not, meine reißenden Glieder mir entfließen. Ich, der Fluss, hoffend auf diesen Raum, spüren, dass ihn keiner mir schenkt, ich meine Ausdehnung nur schmerzen und jenseits erlange mein Aus- und Ansehen einbüße, das Neue nicht verstanden von keinem gewünscht wird, aber vom drückenden Strom gefordert. Nur die, die von fern, von sicherem, trockenen Stand zusehen, haben es schon wieder, schon immer gewusst. Muss sie mit ihrem Wissen über meine Wasser hinnehmen, als könnten sie durch meine schwarzen Fluten blicken. Kein Strömen ohne Druck, kein Ufer, das ich nicht mit meinem Wasseratem überschreite, um zu leben. Mein Wasseratem. Komm diesem Atem nicht zu nahe, bevor du meine schwarzen Fluten klarst. Er empfängt mich ohne Festhalten, ohne Stau in meinem neuen, ungemachten Bett. Zerstörte und alte, intakte Brücken hinter mir lassend. Ohne Sinn. Wer wird meinen Wasseratem achten? Wie kann ich meine neuen Ufer weichen und sie angenehm umspülen? Ich, der Fluss, meine Wasser, meine Fluten, unbändig, lebendig strömend, halte sie kaum aus. Wie nur Fluss muss fließen, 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 bin Fluss.